Warst du schon bei Abdullah? Würde dir gefallen. Er hat ein schönes Stück Land an der Straße nach Al-Kufa. Mit Dattelpalmen und einem Kanal in der Nähe. Aber das Haus ist أتدري كم أدفع لأعمل هنا؟ Der Plan ist einfach. Du betrittst die Auktion als Händler, der auf fremdländische Artefakte bieten möchte. Wir wissen, dass sie die Haarnadel wollen und bei der Auktion sein werden. Sie ist ihnen schon einmal entgangen. Wenn die Haarnadel dran ist, beobachte ich die Menge und sorge dafür, dass ich sie bekomme. Das sichert uns ein Treffen mit dem Schatzmeister. Ich bin davon überzeugt, dass sie mitbieten werden, koste es, was es wolle. Allerdings. Ich werde so viel wie möglich über diesen Schatzmeister in Erfahrung bringen, bevor die Auktion beginnt. Über jemanden auf solch einem Posten wird sicher viel getuschelt. Die erste Feder ohne Kopf. Es ist deine Pflicht, den Richtigen zu finden. Lass dich nicht ablenken. Konzentriere dich auf deinen Auftrag. Es nützt nichts, sich mit Dingen abzugeben, die es nicht gibt. Dies hier ist echt. Ich verstehe. Schweigen ist besser für die Weisen. Und für die Narren erst recht. Ich wünsche dir viel Glück. Meinst du, wir brauchen Glück? Fäulnis greift in El-Karch um sich, Schatzmeister. Gestohlenes Eigentum. Erpresste Händler. Gefolterte Ausländer. Die Korruption wuchert überall. Doch du sitzt in ihrem Zentrum. Selbst jetzt verbreitet sich dein Gift entlang der Oststraße in Länder, die bisher vom Orden unberührt waren. Ich höre dein Verlangen nach einer Haarnadel, die bei der Dairat al-Mal versteigert wird. Ich spiele den Rivalen bei deinem Herzenswunsch und locke dich aus den Schatten. Der Gewürzhändler Ahmad kann euch helfen. Ihr findet ihn im Herzen des Bazars, wo er eure Geschmackssinne verwöhnt wird. Der Kalif billigt diese Botschaft. Was siehst du, Sadiki? Töpferware und Stoffe aus dem Osten. Gerade noch rechtzeitig zur Auktion. Die an der Sperre vorbeizubekommen, hat etwas gedauert. Basim, komm her! Hätte ich mir denken können, dass du hier bist. Du kennst mich halt. Komm, reden wir. Es gibt... Weißt du irgendetwas über den Schatzmeister? Es ist ein Amtsträger des Kalifats. Schatzmeister. Ich weiß schon etwas, aber du weißt, wie es mich schmerzt, wertvolles Wissen kostenlos abzugeben. Was soll ich für dich erledigen? Du weißt gleich, was ich denke, hm? Du musst wissen, kleiner Fink. Die Dairatul Mal,
ist nicht nur ein wichtiges Ereignis für die Oberschicht von Elkar, sondern auch für Diebe. Hat dir wieder jemand was weggenommen? Ein wertvoller Unterteller. Luca hat ihn. Er war schon immer neidisch auf mich. Was glaubst du, wo er ist? Ich wusste, auf dich ist Verlass, kleiner Fink. Er sollte in einer der Kisten bei seinem Stand sein. Bin gleich zurück. 我们本来跟赫卡通皮洛斯有来往，但地震以后，我们现在都是直接去布哈拉。此行路长，但不如此，我们一半的利润就会被那些无法无天的拾荒者抢走。你想求光文就去吧。 Hallo, hallo! Komm mit nach oben und sieh dir meine Waren an, Sadiki. So etwas hast du in Bagdad noch nie gesehen. Artefakte aus dem fernen China, nur hier. Sonst nirgends. Nicht so schüchtern. Kommt herbei, geht nach oben und staunt über mein Angebot. Friede sei mit dir. Sagtest du etwas von Artefakten aus China? Ja, Sadiq. Willkommen, willkommen. Hier findest du sicher etwas, das dich interessiert. Steht dir der Sinn nach etwas Außergewöhnlichem? Ich habe Schmuckstücke aus dem fernen Osten im Angebot. Seltene Vasen, feine Teetassen. Aber mein Schatz ist die Haarnadel. Sie ist von einzigartiger Schönheit. Selbst der Schatzmeister hat sich nach ihr erkundigt. Warte, die Haarnadel. Wo ist sie? Sie geht zur Auktion. Wenn du sie ersteigern willst, solltest du besser einen prall gefüllten Geldbeutel mitbringen. Eine Haarnadel aus dem Osten. Das muss die sein, hinter der Kululu für den Schatzmeister her war. Ich muss sie bei der Auktion erwischen. Der Schatzmeister duldet keine Unpünktlichkeit. Noch einmal, der Schatzmeister. Das kann man nicht beschleunigen, Saidati. Der Schatzmeister wird nicht zufrieden sein. Und ich ebenso wenig. Das weiß ich. Doch die Erschaffung von Düften ist aufwendig. Wir tun bereits unser Bestes. Euer Bestes reicht nicht. Komm, reden wir woanders. Hier haben die Wände Ohren. Diese Frau erwähnte den Schatzmeister. Ich sollte sie belauschen. Wie du weißt, ist Kinar der Lieblingsduft des Schatzmeisters. Niemand ist unglücklicher, wenn 3 Dutzend Flaschen verschwinden. Seit sich unser Nachschub im Hafen staut, läuft die Produktion schleppend. Saidati. Gewisse Vorkommnisse haben unsere Lage zusätzlich erschwert. هذه إهانة للتجار كافة. ضاعف السعر. تعال، ألديك رغبة في البيع أم لا؟ Nicht den Weg versperren. Bisher hast du mir nicht gesagt, was genau uns fehlt. Das Blut, Saidati. Das Blut ist ein grundlegender Bestandteil des Dufts. Das macht Kinar so besonders. Wir brauchen es. Ich werde mit dem Kalifen sprechen und sehen, was sich machen lässt. Der Schatzmeister wird sich gedulden müssen. Dieser Duft auf den Briefen des Steuereintreibers. Ich dachte, ich röche Eisen. War das Blut? Diese Frau könnte aus dem inneren Kreis des Kalifen sein. Sie kennt den Schatzmeister. Ich muss sie sprechen. Friede sei mit dir, Saidati. Friede sei auch mit dir. Ich kam nicht umhin, Saidati, euer Gespräch über den Duft mitzuhören. Es ist unhöflich zu lauschen. Doch da du ein Bewunderer bist, vergebe ich dir. Mein Name ist Kabiha, die Frau hinter dem berühmten Kinar. Es hat einen einzigartigen Duft. Rose? Honig?
Sandelholz und, wie du wohl gehört hast, ein Quäntchen Blut. Blut, das hätte ich mir denken können. Ich hielt es für Eisen. Blut wird durch Eisen hervorgebracht, oder? Aber aufgrund dieses Details ist es schwierig, große Mengen zu besorgen. Etwas so Exklusives ist doch sicherlich bei hohen Würdenträgern beliebt. Ich meine, es in der Nähe des Schatzmeisters gerochen zu haben. Ning trägt tatsächlich China. Sie ist von seiner geheimnisvollen Komplexität begeistert, wie so viele. Seltsam. Du erscheinst mir nicht wie jemand, der sich für Duftwasser interessiert. Es ist unklug, jemanden nur nach dem Aussehen zu beurteilen. Wohl wahr. Wie hieß du doch gleich? Basim, Basim. ich sollte nicht noch mehr deiner Zeit verschwenden. Ich wünsche dir eine wunderbare Dairat al-Mal, Saidati. Der Schatzmeister ist also eine Frau. Und ihr Name ist Ning. كم أرغب في الحصول على منهج نظريات علم الحيل بأرخميدس حقيقية إن لم أتخلص منه سرعان إنني إلى المطبخ للغاية تحاول إحداث سيمضي إذا قدمت عرضا أقل ربما إذا نظرت في القسم الآخر قد يجدي شيء في المكان السابق. مهلا. أتدري كم أدفع لأعمل هنا؟ ستحرم 100 من قوت يومها؟ Griechen sind gerissen. Hast du von der Aufregung ein paar Stände weiter gehört? Sag nicht, dass es wieder Kong und Luca waren. Nein, diesmal nicht. 2 andere Händler, die sich um einen Stand nahe der Auktion stritten. Das wird der Stand sein, den Kong meinte. Also dann, ein Teller. Geh weg! ועצה אומר אדם שפעם תיאר את אל חוריזמי בתוך מרכת עדשה אחת מחושך משמעות.
Natürlich hat Kong so einen Teller. Vielleicht erzählt er mir dann jetzt, was er über den Schatzmeister weiß. Etwas Verdächtiges geht auf den Dächern vor. هل يخدعني عقلي؟ وقد تحتاج الفسطاط إلى صاحب شرطة جديد. كن عاقلا. أرأيت الجودة التي عرفه إثر سقوط ابنتي عليه منذ يومين؟ وأحاول التطفل لأن ما يطلع به زوجي الشاب المدعو بالخوري العمل حتى بأسعار Hier. Der kleine Fink hat es wieder geschafft. Damit ist mein Satz endlich vollständig. Ich dachte, es wäre deiner. Jetzt ist er es. Egal. Hör gut zu. Ich trank gerade meinen Nachmittagstee, als ich das Gespräch zweier Damen mithörte. Es ging um eine Bestellung für die Dairat al-Mal. Sie fertigten eine wunderschöne Robe für den Schatzmeister an, mit feinen östlichen Stickereien. Halte danach Ausschau. Östliche Kleidung. Danke, Kong. Der Schatzmeister ist wahrscheinlich ein Ausländer aus dem Osten. Die Auktion sollte bald beginnen. مما يجب إذا سألتني. متى كانت آخر مرة حرك فيها الخليفة شفتيه؟ Willkommen! Friede sei mit euch. Yassas, Ni Hao und Hallo. Es ist wieder die Zeit des Jahres gekommen, um euer tiefstes Verlangen zu stillen, auf eure Herzen zu hören und zu kaufen, was Allah uns gezeigt hat. Es erfüllt mich mit großer Freude, all euch hochgeschätzte Persönlichkeiten zu unserer jährlichen Dairat al-Mal zu begrüßen. An erster Stelle unserer erlesenen, aufregenden Liste fremdländischer Sammlerstücke haben wir eine beeindruckende Statue aus El-Hind. Sie wurde von den besten Kunsthandwerkern aus Elfenbein gefertigt und bereichert jedes Heim. Was sehe ich da? Bereits ein Bieter? Nein, zwei. Nun, zum ersten, zum zweiten. Noch eine Bieterin. Möchte jemand diesen Preis überbieten? Nein? Verkauft. Dieses Stück geht an die reizende Dame. Als nächstes diese Haarnadel. Sie kommt aus dem Osten, eine einzigartige himmlische Schönheit. Seht euch nur die Feinheiten dieses Drachens an. Das perfekte Sammlerstück oder ein wunderbares Geschenk für eine besondere Dame in eurem Leben. Also, was ist euch dieses Stück wert, Astekai? Erstes Gebot von der Schatzmeisterin höchstpersönlich. Welche Ehre. Ning, die Schatzmeisterin. Zwei. Noch jemand? Verkauft! An den Mann dort drüben. Bitte hole deine Waren nach der Auktion bei meinem Mitarbeiter ab. Und weiter geht es.
Und wir danken euch wieder einmal für eine erfolgreiche Dairat al-Mal. Mögen eure Börsen stets voll und eure Herzen voller Sehnsucht sein. Ich werde diesem Mann die Haarnadel abnehmen müssen. Warum will Ning sie so dringend haben? Hast du sie gesehen? Ihre Ruhe, ihre Anmut, wie ein einzelner Strahl. Ich habe eine Verabredung mit der Schatzmeisterin. Geh beiseite. Verzeihung, meine Anweisungen sind eindeutig. Keine Brosche, kein Zutritt. Weißt du, wer ich bin? Ich muss mit der Schatzmeisterin sprechen. Ich wurde gerufen, herbeordert. Friede sei mit dir. Ich bin hier, um die Schatzmeisterin zu sprechen. Und was ist dein Begehr? Ich bin ein einfacher Händler und hoffe auf Rat und Weisheit. Wenn du keine fremdländischen Gaben bringst und kein Mitglied der Elfenbeinmünze bist, verschwinde. Pöbel wird nicht empfangen. Wie ein einzelner strahlender Stern am dunklen Nachthimmel. Könnte ich nur mit ihr sprechen. Das wird nichts. Wie ich höre, bekommen nur Mitglieder der Da Händler ist er. eine Audienz in ihren Dann Gemächern. werde ich mir die Haarnadel mal Vielleicht ausborgen. herausfinde, wo sie ihre Robe Diese schöne gekauft hat. Haarnadel ist Oder mein. diesen wunderschönen Die armen Narren Fächer. konnten nicht mit mir mithalten. Der Blick auf dem Gesicht der Schatzmeisterin. Ah, und wie wird sie erst gucken, wenn ich ihr mein Geschenk überreiche? Aufwendig und Ich will mir schön die Haarnadel noch gestaltet, einmal für ansehen. wahr. Moment, Doch mit den verflucht! Gegenständen, die Wo der ist Orden sie? sucht, hat sie nichts zu tun. Ich stelle Ning zur Rede. لكن نسل قسطنطين لم يأتي عما قريب. Friede sei mit dir. Du schon wieder. Was gibt es? Ich habe ein Geschenk für die Schatzmeisterin, wenn sie mich empfängt. Nur Mitglieder der Elfenbeinmünze dürfen eintreten. Keine Brosche, kein Zutritt. هل فقدوا صوابهم تماما؟ ويتحدث عن الجمال الرائع في مدينتهم فاس. أعتقد أن حسين يدرك أن الجاحظة يشير إليه. بما تطرحه فيزياء أرسطو وفقا لتفسير الحمصين. سأراجع الفكرة بدقة.
schon. Mach Platz. هذه الحياة ليست صعبة، لكن 穿金戴银，求神拜佛，文采。 لكنني أستمر في رؤية. سأضطر إلى تركك سريعا. علي أخذ قدر الطبخ إلى القدر تماما. مع أنه ممنوع بإتقان. الله لقائك لحظة. شرائع الله تعالى وأمر الخليفة بارك الله وأطال صبي الخزاف. أعتقد أنه سيساعدنا على رفع الحجارة. بعد المغرب إنه يعاني مشكلة في ساقيه وكان على منهج نظريات علم الحيل الكورية لبعض الوقت. لقد غادر هذا الصباح إلى مصر. Das ist der Beweis, dass ich in der Händlergilde bin. Hier, sieh doch! Bei allem Respekt. Damit stehen dir noch immer 3 Beutel Safran, 2 Beutel Vanille und eine Flasche Honig kostenlos zu. Unerhört! Welch Verschwendung meiner Zeit! Hallo, Gewürze für dich? Ärger mit den Kunden? Nicht mehr als sonst. Diese Leute der Elfenbeinmünze halten sich für Gottes Geschenk an die Menschheit. Die Elfenbeinmünze? Ich sollte nicht darüber sprechen. Viel weiß ich ohnehin nicht.
Was du auch weißt, wird mir helfen. Nun, es kann nicht schaden, dir zu erzählen, was ich weiß. Die Elfenbeinmünze ist eine gehobene Händlergilde. Sie tragen eine Brosche, die ihnen Zutritt zu bestimmten Orten gewährt. Wie erhält man so eine Brosche? Soweit ich weiß, sind nur geachtete Händler Teil der Elfenbeinmünze. Und man muss von einem Mitglied eingeladen werden. Sie glauben, durch ihren Status könnten sie sich Waren nehmen, ohne sie zu bezahlen. Hat man je solch eine Eitelkeit gesehen? In El-Karch überrascht mich nichts. Danke. Eine exklusive Verbindung von Händlern der Oberschicht. War ja klar, dass es so etwas gibt. Es ist mir egal, was ihr tun müsst. Verbrennt sie oder tötet ihre Hunde, wenn es sein muss. Verstanden, Said. Wir werden dein Gold am Morgen vom Stand des Händlers holen, um jeden Preis. Warum nicht heute? Ah, ihr werdet mit jedem Tag unfähiger. Nutzloses Pack. Lass das Gesocks nur kommen. Was denn jetzt? Wir sind bereit. Was? Hä? Merkwürdig. Hey! Das wird die Brosche der Elfenbeinmünze sein. Hübsch. Ich habe beide Schmuckstücke. Nun muss die Wache mich reinlassen. Keine Brosche, kein Zutritt. Du weißt doch, wie es läuft. Ja, aber meine Brosche liegt da drin. Verstehst du das Problem? Keine Brosche, kein Zutritt. Allah verfluche dich. هل سمعت شعر أبي نواس؟ يمكننا جمع عشب البرك أيضا. Friede sei mit dir. Du schon wieder. Was gibt es? Ich habe etwas, das sie will. Eine chinesische Haarnadel von der Auktion. Und ich habe auch meine Brosche dabei. Hier. Wohlan, du darfst eintreten. Hier entlang, Sayedi. Ich freue mich darauf, die Schatzmeisterin treffen zu können. Das ist eine Ehre. In der Tat, Sayedi. Sie ist sehr beschäftigt und zeigt sich nur selten. Ich habe noch nie so viele Schätze an einem Ort gesehen. Das ist minderwertig. Ich frage mich, ob du wirklich der Kenner bist, für den du dich ausgibst. Dieser Teller ist unbezahlbar. Das Lass es schwöre ich. einfach. Schatzmeisterin Ning, wenn du nur... Geh. Lass die Vase hier. Verschaff mir den Teller aus den Augen. Vielleicht können die Hunde im Zug davon fressen. Ihre Ansprüche sind zu hoch. Da drin muss man aufpassen, dass man nicht gebissen wird. Bitte unterlasse es, abschätzig von der Schatzmeisterin zu sprechen. Du darfst eintreten. Ein neues Gesicht. Mein Name ist Basim. Neu in Bagdad, aber nicht neu im Geschäft. Ich handle vor allem mit alten Sammlerstücken. Dann hast du ein gutes Auge für Details. Was bringst du mir, Basim? Du weißt, was ich bringe.
Ein Mann, der keine Spielchen spielt. Na los, zeig sie mir. Exquisit. Hast du jemals so etwas gesehen? So zerbrechlich, so makellos. Nein, aber es überrascht mich, dass du so begeistert bist. Ich habe eine Schwäche dafür. Als ich noch ein Kind war, banden meine Schwestern und ich uns die Haare mit Stöcken, mit Steinen als Schmuck. Ich tat so, als wären sie seltene Edelsteine. Wir hatten nichts, doch wir fühlten uns reich. Es gibt viele Gründe, warum Leute mich aufsuchen. Ratschläge, eine Kostprobe der Macht und vor allem, um meine Gunst zu erlangen. Warum bist du hier, Basim? Nun, ich bin auch Sammler und habe viel von dir gehört. Von deiner Ausgefallenheit, deinem Geschmack. Ich will lernen. Hast du auch gehört, ich hätte Glück? Ich verabscheue das Wort. Als ich nach Bagdad kam, war ich eine von vielen, die etwas aus sich machen wollten. Mittlerweile frisst mir sogar der Osten aus der Hand. Ich krallte mich an jeden Vorsprung, wo andere aufgaben, um ihre Nägel zu schonen. Aber mir machten ein paar Kratzer und etwas Blut nichts aus. Gewiss gab es Unterstützung. Leute, auf die du trafst, die dir halfen, bis hierhin zu kommen. Egal, was andere sagen. Man hat niemanden als sich selbst. Nur sich selbst. Alles gedeiht, wenn in der Familie Harmonie herrscht. Familie? Das Wort hat keine Bedeutung. Die Vorstellung davon noch weniger. Nur man selbst hört das leise Flüstern der eigenen Seele und nimmt sich völlig an. Niemand lebt allein. Aber wir sterben allein. Am Ende sind wir schlicht, absolut und wahrhaft allein. Wieder. Der Djinn. Ich sollte zurück ins Bruderschaftshaus. Die Schatzmeisterin! Sie ist tot! Wachen! Hilfe! Die Schatzmeisterin wurde ermordet! Hey! Ah! Haut ab! Oh. Von allen Seiten! Schneller! Schneller! Da! Das Ruhigmuster!
blassen Langhaarigen gekämpft. Die sind wild, aber geschickt. Hervorragende Krieger.